Hi und willkommen bei Andreas Outdoor. Heute bin ich im Wald in unserem Camp und möchte euch ein kleines Kochvideo zeigen. Ich werde mir Bohnen machen, Zwiebeln, Knoblauch dabei, Karotten, etwas Fleisch und das werde ich dann auf dem Feuer in einer Pfanne zubereiten. Aber als erstes mache ich mir jetzt einen Tee. Hier sind die Zutaten, die ich eben schon erwähnt habe. Und zwar habe ich eine Karotte mitgenommen, ich habe eine Zwiebel mitgenommen, ich habe mir hier Würste, die werde ich in Scheiben schneiden. Ich habe Knoblauch dabei. Und zum Anbraten natürlich ein Stück Butter, für das Gewürz eine Prise Salz und rote Bohnen. Zuerst werde ich jetzt das Gemüse klein schneiden, damit ich es nachher anbraten kann. So, die Karotte habe ich jetzt ein wenig geschält. Und jetzt werde ich die schneiden. Ich mache solche Stücke. Ich habe das noch gerne ein bisschen die Karotten etwas größer zu lassen. Ich werde das alles dann in einer Pfanne braten. Die habe ich übrigens in den Ferien gekauft. Das ist fast wie eine, soll ich sagen, nicht Paella-Pfanne, eher eine Risotto-Pfanne, aber es gibt sie auch für die Paella. Man kennt diese großen Metallpfannen. Und ich habe da für den Wald habe ich jetzt eine beschichtete Pfanne gekauft. Die ist klein und passt auch gut in den Rucksack. Hier werdet ihr sie nachher sehen. Knoblauch mag ich gerne. Das mache ich fast in alle Gerichte, wo Knoblauch reinkommen kann. Auch hier mache ich schön große Stücke. Das schneide ich in Ringe. So, jetzt schneide ich auch noch die Zwiebel. Auch hier mag ich große Bitze. Dann werden wir das Ganze in einer Pfanne, die ich schon erwähnt habe, auf dem Feuer anschwitzen. Die Zutaten habe ich jetzt hier alles bereitgestellt. Und das wäre auch jetzt die Pfanne, die ich erzählt habe. Die habe ich von meinen Ferien mitgebracht. Das ist wirklich eine kleine handliche Metallpfanne, innen beschichtet, und die benutze ich jetzt direkt über dem Feuer. Zuerst nehme ich die Butter, lasse diese zergehen. Von Vorteil ist hier, man arbeitet mit Handschuhen,
weil es doch nahe am Feuer ist und die Pfanne sich stark erhitzt. Am besten ist, wenn das Feuer heruntergebrannt ist, schöne Glut, passt das. Als nächstes werde ich die Zwiebeln eingeben. Ich kann sagen, das riecht schon wunderbar. Das kann sogar mein Kameramann unterstützen. Hier die restlichen Beilagen dazu. Trotzdem noch eine Prise Salz. Und wenn ich zu Hause wäre, käme natürlich jetzt ein Schluck Weißwein dazu. Aber hier löschen wir das mit Wasser ab und lassen das Ganze ein bisschen einkochen. Ich habe das Ganze jetzt noch mit dem Deckel abgedeckt. Das ist zusätzlich. Habe ich mir ebenfalls mitgekauft. Und ihr seht, dass riechen sollte man es. Riechen. Ich lasse das jetzt noch weiter so 15 Minuten. Lasse ich das jetzt noch weiter kochen. Das Ganze ist jetzt ein wenig eingekocht und zum Erstaunen, ich kann die Pfanne noch am Griff berühren. Das ist gar nicht so. Ja, es wird schon warm. So, jetzt die Bohnen rein. So ein deftiger Eintopf. Da kann man natürlich individuell reinmachen, was man will. Wenn jemand Speck will, Speck. Wenn jemand kein Fleisch will, kann mehr Gemüse. Das ist absolut individuell. Ich mag es jetzt noch mit Fleisch. So. Lassen wir jetzt wieder eine Weile köcheln. Mein Essen ist fertig. Sieht lecker aus. Probiere es. Fabelhaft. Super. Perfekt. In diesem Sinne, ich werde es jetzt noch genießen, den Sonnenuntergang noch ein bisschen genießen, das Ganze den Tag ausklingen lassen. Ich danke wie immer fürs Zuschauen, wünsche euch alles Gute und bis zum nächsten Mal. Und tschüss!